Voilà, schönen guten Abend, alle Guten. Innen an noch alle gut, die dobausen no gucken. Ich wollte kurz erzählen, was seit der letzten Sitzung geschieht ist. Das war nicht schrecklich viel, sie riecht 14 hier. Wir hatten aber den 15. April haben eine Reunion mit der Jugendkommission am Kader vom Überschaffen vom Umsetzen von einem Jugendkommunalplan. Das war die dritte Reunion, die wir hatten. Da waren noch schon ganz viele die in die Lotteriebehalle gesehen. Und da habe ich geguckt, was für Konzepte für die Zukunft soll abgestaltet gehen. Und am nächsten Gemeinderat werden wir den Weg kriegen, für die Arbeiten dann umzugehen. Das soll auch zusammen mit dem Reso geschehen, ein bisschen parallel auch zu der Revision vom Plan vom dritten Alter, vom Integrationsplan geschehen. Dann haben wir den 22. April die Vorstellungen von den 3 Projekten, die am Urbanistenkonkurs für den neuen Dörfkehr zurückgehalten gesehen. Das hat viele Leute interessiert, es wird noch viel darüber gesprochen, es sind auch schon ganz gut froh, wie ich zurückkomme. Wir werden dann noch an einer nächsten Sitzung ein Kirium durch dann die Sachen diskutieren, sodass dann alle verschiedene Gruppierungen hier den Tisch dann noch können, hier ein Avis zu den verschiedenen Projekten dann aufgehen. Da waren wir der 25. Feiert, war die Assemblée Générale von den Amidischen Wallis Landais zu Schleswig. Die war auch am Respekt von den Covid-Mesuren. Ich meine, der Verein, der war ein bisschen, eine Zeit lang ein bisschen mehr ruhig gehen, der Verein, mit die haben ein ganz neues Komitee mit jungen Leuten und die werden in Zukunft dann auch Flottprojekte in Zukunft dann machen, noch teilweise vielleicht auch sogar zusammen mit der Gemeinde. Dann haben wir den Dekont vom Impôt Commercial an dem Fonds de Dotation Global der Kommunen noch gekriegt. Beim ICC hat man ein Budget 2.031.000 € vorgesehen, da haben wir 2.215.000 gekriegt. Das heißt, da haben wir 176.000 € mehr gekriegt, wie wir am Budget vorgesehen hatten, also 2020. Aber beim Fonds de Dotation Global der Kommunen, da hatten wir vorgesehen am Budget 11.490.000, haben wir 12.290.000 gekriegt. Das heißt, 800.000 € mehr wie am Budget vorgesehen. Die Rentrée propre von dem ICC waren noch über 11.000 €, das heißt, das ist auch nicht so schlecht gegangen, also das letzte Jahr, weil war das aber noch relativ gut durch den Impôt Commercial hat den eigentlich bezahlt. Dann, wenn das Chantier noch geht, ich meine, die Gesicht zu Alschötter, die Chantier, die lebt im Moment gut. Da war man am Anfang zeitweise Probleme mit den Achsen, wo die Leute nämlich gut rankommen sind. Das heißt, dass zu 2 Seiten vom geschafft gehen, als teilweise vom Kalleg an das Leute dann müssen halt ein bisschen warten. Da haben wir aber ein bisschen Ruder gekriegt, dann schmengen, dass aber da kein Problem mehr waren. An der Rue Bayern hat gesehen, da sind ich noch am Gangen, das geht auch gut für uns. Ich bin durch die Straße gespart, das natürlich da viel mehr einfach schaffen, dass das auch tipptopp läuft. Rue de Senningen, da hatte ich letztes schon gesagt, dass die erst noch immer nicht ausgeschrieben, da mussten nach Bohrungen gemacht gehen für die Stabilität vom Hang zu kontrollieren, besonders für zu wissen, was man da muss für den Verbau bei der Kanalstation machen. Die Bohrungen, die sind den 5. Mai, und dann wird der Bordereau angepasst, sodass wir dann am Laufe von Mai nach die Ausschreibung dann hinkriegen. Und da können wir dann auch definitiv dann umgehen. Neufassung von unserer Quelle, am Bieler Grund, wenn er da lasst, sieht dass da doch gut für geht. Du hast Häuschen für Technik, der das gebaut, dann Dallöwen drauf gegossen. Da gehen an den nächsten Wochen Präparativen dann geholfen, dann, dass die Bohrungen dann noch können gemacht werden, für die Apparaten dort zu installieren. Dann sieht das, dass gesagt, noch von den neuen Dörfern zumindest sieht das auch gefangen mit dem Reinrückhaltebecken, was da gebaut wird, vis-à-vis vom Profi. Da gibt es auch nach Minzberberg, da verlört, an dem Kader werden noch an der Straße Kanalisationsarbeiten gemacht gehen. Mir für dich gehen Kanäle mal abgezogen bis bei der Straße. Voilà, die verschiedenen Chantiers von unseren Häusern, die gehen noch alle gut für und wir hatten auch so, wir geben die dann nächste Woche dann noch ein bisschen gucken gehen zusammen. Den Ausbau an der Schule hatte ich gleich gesagt, dass wir da ein bisschen hingen, weil Materialien dabei können. Da hat die Firma aber auch konfirmiert, dass sie das Holz aber geliefert kriegen, was sie brauchen, sodass du demnächst auch Mist für gehen. Voilà, so viel zu dem, was ich heute mitteilen. Nächsten Nora wollte auch noch etwas Kleines erzählen.
Hallo, voilà, das ist gut. Danke, guten Abend. Also ich wollte dich just mitteilen, dass wir zusammen mit der Integrationskommission am Gang sind, eine Marktheit zu Schütter zu organisieren. Da sind Kommerzen aus der Gemeinde, die sich schnell gut angeschrieben gehen, sowie auch andere Betriebe am Land, vierrangig lokal, Bio, Alternativ, Transfer. Und wir hatten ihnen eine Schwach von 2 möglichen Tage gehen. Eigentlich Präferenz ist dünn auf Samstags gefallen. So, dass wir dezidiert tun immer den 2. Samstag morgen am Mond, und zwar von 9 Uhr morgens bis 13 Uhr festhalten, für dann den Markt zu organisieren. Der Start ist aber voraussichtlich recht für den Sommer. Also wir haben noch kein festes Datum. Wir hoffen, dass das für den Sommer da klappt. Unser nächster Schritt ist dann für uns Lokalclip an karitative Assoziationen umzuschreiben, für sie dann auch an einem Roulement mit anzubannen. An einer nächsten Sitzung werden wir dem Gemeinderat dann auch die entsprechenden Reglemente vorlegen. Voilà, soviel zum lokalen Markt. Merci. Serge, du wolltest noch ein paar Worte sagen? Ja, guten Abend alle Guten. Den 20. April ist schon ein paar wieder vom SIGI. Und zwar den 20. April hat das Büro die 201. Versammlung vom SIGIS-Komitee zu Kontern abgerufen. Das Präsenzquorum für die Versammlung war erreicht und 3 Gemeinden waren über die Visiokonferenz beigeschaltet. Der Groß von den Delegierten war aber Vize-Sprecher. Am Huis-Clos, zum Ordre du Jour, das Zugang am Huis-Clos, da waren 2 Decisionen, eine Neuerstellung an der Funktionärskarriere am Beend, an eine Demission von einem Employé kommunal auch an der Karriere Beend. An der Séance publique, als weitergegangen mit der Anpassung nach oben von den Tarifen betreffend dem Absahlprogramm, dieses Programm wird von der Gemeinde für die Berechnung von Salären benutzt. Die letzte Anpassung von diesen Tarifen die war 2013. Danach wurde der Rapport vom Kontrolle von den Konten 2018-2019 präsentiert. Dem hat ein Komitee auch zugestimmt. Und ebenfalls sind Bilanzen mit den Perten und Profiten provisorisch arretiert worden. Den Aktivitätsrapport für 2020 wurde vom Präsidenten vom Büro Yves Engler, dem SIGIS-Direktor Carlo Gambucci und dem Roland Biewisch, den Direktor von der Relation Publique an den SIGIS-Finanzen präsentiert. Topics aus dem Rapport waren Pläneraktion an das freie IES-Gebäude, die Weiterentwicklung vom SIGINOVA mit all den Applikationen, die dort stehen, interne Formation und Weiterbildung von den Mitarbeitern. Und dann sind auch noch Statistiken erfüllt gehen, wie zum Beispiel hatten sie im Jahr 2020 über 11.000 Appelle auf ihre Helpline. Sie haben dann noch über 300 Visiten bei den Gemeinden beim Staat und noch bei anderen Partnern gemacht. Am nächsten Punkt vom Ordre du Jour war der Bilan financier für 2020. Der schließt alles in allem mit einem Plus von 327.143,16 € auf. Das Geld fließen an den SIGI-Kompensationsfonds oder an den SIGI-Kompensationsfonds, in der sind da 2. Beim restanten Etat dürfen doch kein MPE für das letzte Jahr. Das ist ein Punkt, was den Bilan finanzier betrifft, den vom Roland Biewisch, dem Finanzdirektor, präsentiert wird. Ein weiterer Punkt um Ordre du Jour war den Avenant zum Kooperationsakkord zwischen dem Edukationsministerium und dem SIGI betreffend Checkservice Accueil. Gemäß dem Avenant lief die Konvention vom 1. Januar 2021 bis 39. Dezember 2022 pro Jahr als ein Budget vorgesehen von 925.800 €. Das ist für Lizenzen, Gestion und Exploitation sowie auch Maintenance-Programme und so weiter. Dann war von den letzten Punkten im Ordre du Jour war der Kontrakt mit Microsoft. Ein Thema, das immer Diskussionen findet. Und hier geht es hauptsächlich die
Office 365 Lizenzen, die müssen von Jahr zu Jahr verlängert gehen, war doch ein ziemlich großer Kostenpunkt für die Gemengen ist. Zum Schluss gouf die nächste Reunion vom Komitee noch festgelegt, die soll dann 9. November sein. Da geht dann der Moment für den Budgetsprävision für 2022 vorzustellen, noch wahrscheinlich nach verschiedenen anderen Dossiers. Die Sigidee ist auch einmal für das Jahr angeplant. Ob die Wert sind, hängt aber weiter vom Verlauf der sanitären Krise auf. Und das an sich für den 1. Juli angeplant. Voilà. Sie haben auch just bemerkt, dass alle guten Fotos, die Ordre du Jour waren, die sind einstimmig von den Komiteesmembern angeholt gehen. Aber das war zum Punkt, was der Sigi ist, und da kann ich weiter im Zweck gehen. Merci. Merci Serge. Da gebe ich ihm alle die Wort nachgehen, hat voll Bewohner wird Minetkompost zu. Ja, auch einen schönen guten Abend. Ich wollte am Anfang just einen kleinen Rapport vom Minetkompost zurückgehen. Also die Minetkompost finanzielle Situation ist ganz gut. Wir sind schon 2 Jahre am Gang am Anfang zu planen für die Erweiterung vom Minetkompost, weil die Stadt Lützeburg hat auch gerne die Auflieferung von ihren Materialien. Das ist natürlich nicht so einfach, weil Minetkompost ist ziemlich beschränkt an der Platz, die sie haben. Dafür das war ein ganz präzis, wie ich auf der Kläranlage am Anfang geholt, für alles so dahin zu kriegen, wo sie es gerne gehabt hätten. Und gleich haben sie angefangen, Hallen zu erneuern. Auf den Hallen sind überall Solaranlagen, Solarpanoen. Und dadurch, dass die Stadt Lützeburg dann aber kann abgeholt gehen, was 21% ausmischt von der Gesamtdeschehen, die sie kriegen, mussten Statute geändert gehen. Sie haben gesagt, sie gingen, die ganzen Prozeduren gingen so ein Gemeinde checken, und wir sollen die aber 4. Juli, wenn es möglich ist, aufstimmen hier an der Gemeinde. Für das ganze Überbrücken mit dem ganzen Bauen haben sie im Moment aber nicht Platz genug für alles zu stockieren. Und dafür haben sie einen Kontrakt gemacht mit dem Sigre, die Hilfe kommen bis 2022 für 4.000 Tonnen zu kompostieren. Und das Minetkompost kriegt das dann zurückgeliefert. Wenn in so vergrößert, muss ich natürlich auch zusätzlich Personal erstellen, das ist auch so geschieht. Und der Kompostpreis geht leicht angehoben, aber ganz minimal. So, das ist am Anfang geholt, das, was ich zum Minetkompost wollte sagen. Wenn noch irgendwer weitere Details hat, ist schon das ganze Resümee highlighten. Merci, Ali. Ich wollte aber noch etwas sagen vom ICC. Ich hatte das für die Runde sehr gesagt. Ich meine, wir haben hier mit der Reset propre das Jahr von 11,7 Millionen par rapport zu 18,5 Millionen letztes Jahr. Das ist aber schon ein relativer Rückgang. Das Jahr für die Runde haben wir 14,5 Millionen. Aber wenn ihr guckt, was gemeint kriegt, das ist, wir haben das Jahr 2.200.000 kriegt, letztes Jahr 2.600.000. Das heißt, die Schwankungen sind dann aber nicht dementsprechend. Du sagst noch, wie sehr da auch kann gehen. Wir kritisieren heute das System, dass man so viel an Töpfe gehen und dass man dann so viel Aufgaben kriegen. Aber du sagst auch, wie die Schwankungen auch können sie von einem Jahr auf das andere. Ich wollte da auch ein kurz noch so. Voilà, das gesagt, dann kommen wir zum ersten Punkt vom Ordre du Jour. Da geht es um die Station Biologique vom SIAS. Da als Doris den Oven Bayer ist, und ich gebe Nora das Wort für den Punkt. Doris möchte direkt, da sieht noch ein Eichmehl dazu. Doris gibt es dann ihre Programm d'Aktivité von der Station Biologique vorstellen. No. Jo, steh hin, also. Voilà, ganz.
meiner Seite nicht alle Gute. Merci auch für die Invitation. Also. Pardon. Schönen guten Abend auch von meiner Seite. Merci. Dass wir können ein bisschen einen Überblick geben, wie all Jahr sie wird das Programm von der biologischen Station SIAS. Ihr wisst ja, dass der SIAS mittlerweile 4 Vokationen hat. Bei mir geht es natürlich nicht mehr um den Wolle Naturschutz. Dir sieht eine Karte. Dir wisst auch, dass seit 2016 ganz viel geschieht ist am Syndikat. Am Bereich Naturschutz haben wir als immens erweitert mit der Unterstützung vom Umweltministerium, sodass wir aktuell ab diesem Jahr 2021 an dem Bereich mal 22 Gemenge schaffen. Voilà, hier wollte ich euch für dich die dritten Zahlen einen kraffen Überblick geben über das, was wir geplant hatten am Hirsch für das Jahr 2021 zu schütten. Die sieht eine Abstellung, die wir brauchen, die wir müssen machen, für die Subsidien auszurechnen, die wir dann beim Umweltministerium aufrufen. Also es geht darum, für Obstbäume zu pflanzen, alle Obstbäume an den Bongerten auch zu schneiden. Wie gesagt, alles auch an der Sohnwert, das eben da hauptsächlich, wo Eisabend sich aufspielt. Anna, größer Beam, Solitärbeam, die geschnitten können gehen, Kapweiden, den Heckeschnitt als mir große Wolle. Dann hängt man Nistkästen ab, da das hauptsächlich für die Steckhaus, die ja eine Gemenge nach 4 kennt, den an der Bongarten speziell Nisthöhle kriegt, aber auch wenn Leute als Frohen, die gerne Meseküsten oder Schmurbelsnester hätten, das können wir selbstverständlich auch darüber aufdenken. An der Semence, da das Saatgut, da das regional biologisch produziert Saatgut, wo wir am nächsten Punkt über die Kringanlage von der Gemenge nach zur Schwärze kommen. Wir hatten zum Beispiel auch eine Aktion gemacht, wo Privatleute über die Wand dabei Eis konnte Summen für ein Blumenwies bestellen, die sie dann an ihrem Garten 10 Quadratmeter konnten aussehnen. Das ist ein Projekt, den an alle biologischen Stationen lebt. Wir bemühen als gemeinsam für Lützeburger Saatgutproduktion für Wildpflanzen, also Pflanzen für Blumenwiesen und so weiter, auf Bein zu kriegen. Da sind mittlerweile 13 Bauern aus dem Land, die da mitmachen, die biologische Stationen gucken, für die Samen für Wildpflanzen zu sammeln. Die geht da gereinigt an einer spezialisierten Firma, an die Mutterpflanzen umgezogen, die Bauern dann bei sich auf die Felder ausbringen, an eben dann auch regelmäßig neue Samen rekrutieren. Voilà, den Gesamtbudget approximativ dann von diesem Jahr, also Loreng de Wolle Naturschutz, an der echter Zahl steht nach Administration, da das Gesamtadministration die Gemeng des SIAS kascht, also auch Recyclingcenter plus Klimapakt und so weiter, nicht nur den Naturschutz. Das wird auch gerummt, als das betrifft Loreng den Naturschutz. Und da haben wir dann dazu verschiedene Zeilen, weil wir eben Fonds aus verschiedenen Reglementen an Abteilungen aus dem Umweltministerium kriegen. Die praktisch Arbeiten, da gibt es ein spezielles Reglement dafür. Da hatte man geplant, für Kraft 64.000 € auszugehen. Und da gibt der Staat 51.000 € bei. Schötter hat relativ viel Natura 2000 Gebiete oder wie Beispiel Steckhaus oder Bongerten, da gibt es spezielle Aktionspläne vom Ministerium. Du hast das Subsid an jeweils bis 90.000 €. An die hat die letzte Jahr auch schon gezielt, dass wir es bemüht tun, auch für ganz viele Projekte an den Nationalen Umweltfonds zu gehen, wo wir bis zu 100% suchen können frohen. Dafür die große Differenz zwischen dem, was der Chantier kascht, und dem, was Gemeng nach beilädt. Bei der biologischen Station also so, da gibt es das Subsid nur engem Verdelungsschlüssel vom Ministerium pro Quadratkilometer von der Gemeng, das wird Gemengen alle gut selwischt. An der Ministerium deelt sich dann Kosten 50-50 mit den Gemengen. Voilà. Und dann muss ich nach just Avance viel gesehen für die Fondsprojekte, also die aus dem Nationalen Umweltfonds, nur vom Ministerium zu 100% bezahlt gehen. Da haben wir einfach über das Gesamtfläche vom SIAS, das nur der Flächekreis von den Gemengen gleichmäßig abgedeelt, für das wir die Möglichkeit zu schaffen. Voilà. Ihr seht, bei dem, was wir ausgehen, für die praktische Arbeit für die biologische Station, dass ein Teil, der vom Ministerium dabei könnt,
relativ groß ist. Also wenn ich nur die 81.000 Euro gucken, 60.000 Euro kommen du vom Staat, das ist du leider nicht schlecht. Das ist eben bedingt durch die neuen Finanzierungsmöglichkeiten, die das Umweltministerium abgemacht hat. Voilà, und da wollte ich hier schlussendlich noch ein paar praktische Beispiele gehen von dem, was wir an den letzten Monaten umgesetzt haben. Ich hatte letztes Jahr geschwärzt von einem großen Projekt Biotopverbund, den auch ganz 100% über den Nationalen Umweltfonds bezahlt wird. Da geht es darum, für Strukturen an die offene Landschaft zu kreieren. Da sie Baumreihen hauptsächlich Schlafbeem, explizit kein Obstbeem oder Hecken oder Bruchstreifen an Heihummer auf einem Terra von der Gemeinde, den eigentlich schon am Terra von der Gemeinde Lenningen leitet, das ist der Urwen neben dem Kartenbusch, die große Parzelle, die da links sieht, die und Bauern auch hier aus dem Gebiet verlohnt ist. Alles Bauern hier aus der Gemeinde. Es lauter Ackerflächen. Und da haben wir an Zusammenarbeit mit den Bauern rausgesicht, wo man können do Baumreihen umsetzen. Und ihr seht die Punkte, da das am Frühjahr realisiert gehen, das sind zum Teil Eschen, Lannen an Ahornbeem gepflanzt gehen. Und das ist ein Plateau, die relativ arm ist, Strukturen, und von daher fand ich das eine gute Initiative, und es war auch ganz flott, dass Bauern da so aktiv mitgeschafft haben. Ein anderes Beispiel, viele von euch kennen sicher den Weiher ob der Islands Gewarn, oder es sind eigentlich 2 Weiheren, den du ob der Gewarn leid, den hat Gemeng für eine paar Jahre gekauft. Die war relativ zugewurst, mit ganz viel Ellerten. Du haben wir Zusammenarbeit beim Fechter, du ein bisschen abgelegt, das heißt, Einzelbeem sie rausgeholt gehen, weil es eben ganz wichtig ist, die Weiheren sie ganz interessant für Amphibien, dass du auch Luft hier könnt, ne, dass das Gewässer ein bisschen wärmt hat, dass auch nicht so viel Gelebs von den Bemen an das Wasser fällt, was darum sehr ja für eine Verschlammung gibt. Voilà, nun die war ja ein bisschen freigestellt, an den Terra geht auch regelmäßig einmal gemeint, relativ spät am Jahr. Und wir haben die Mesuren auch gemacht, weil nicht weit von Hai und Bier schafft, geht nach einer Weiher, wo der nur weiß vom Kappmolch geht, das ist ein ganz rar Molchacht, Hai zu Lützeburg, wo wir dann eben hoffen, dass den eventuell auch Hai sich kann ausbreiten, weil wir da auf Luftlinien just auf 1-2 Kilometer sind. Ja, wüke, dass wir ja ganz viel am Offenland tätig sind, sind wir auch ganz viel auf Zusammenarbeit mit den Bauern angewiesen. Da haben wir eben eng Möglichkeit, auch am Auftrag vom Umweltministerium für sogenannte Biodiversitätsverträge mit den Bauern aufzuschließen. Das heißt, der Bauer verzichtet auf Flächen, auf Düngung, auf den Pestizidersatz, kriegt dafür eben den Prim vom Staat für seinen Ertragsausfall auszugleichen. Der letzte Stand vom Hirsch 2020 war eben an der Gemeinde Schütter, dass man da knapp über 100 Hektar so Naturschutzverträge haben, mit 13 verschiedene Bauern. An dem Case oder an der Tag, da sieht ein bisschen die Abteilung. Die größten Teil ist einfach Kringland. Da sind ganz viele Plätze, die mehr spät gemeint gehen am Jahr, frühestens ab dem 15. Juni, für das eben die Kreidervielfalt auch eine Chance hat, für sich für zum Playen zu kommen, an sich auszusummen, oder es geht eben bewegt. Voilà, gibt es so ein bisschen die Abteilung. Ganz viel Fläscheleien, du natürlich am Natura 2000 Gebiet von der Schlammwiss langs Zier, und dann gibt es ja größere Projekte für ganz Jurisbewegung Krickelsbirch. Ja, ich habe noch kurz rausgeschrieben, also insgesamt haben wir am SIAS, das ist vielleicht interessant, sind wir bei knapp 1400 Hektar, die an den 22 Gemengen in einem Biodiversitätsvertrag sind. Das sind nicht die Verträge, wo wir als SIAS auch mit den Bauern aufgeschlossen sind. Da kommen danach dabei von anderen Büros oder beispielsweise von Hölle für die Natur. Und wie gesagt, das sind 1400 Hektar mit 116 Bauern. Pro Jahr kommen 2021 630.000 Euro den Bauern zugut, die an dem Programm mitmachen, sodass die Person am Schnitt, das ist natürlich ein Durchschnitt, das hängt davon ab, welches Programm Bauern machen, kriegen sie mehr oder weniger Subsid, zu 450 Euro pro Monat pro Bauer bezahlt gehen. Für die Bauern ist das die Programm natürlich durchaus attraktiv, setzt natürlich auch voraus, dass sie Flächen haben, die an die Programme ranpassen, die wissen, die eventuell schon ein bisschen achterreich sind, dann muss natürlich auch an Situationen vom Betrieb
passen, weil in dem Moment natürlich dann auf den Flächen noch mal eine Ertrag hat. Ja, eine andere Aktion, die eigentlich ganz gut läuft, schon seit 2018 ist, das Gemeinde Schütter dezidiert tut für hier neugeborene Kinder nicht gemeinschaftlich mit den Leuten Beam zu setzen, für alle neugeborene Kinder, mit den Leuten einfach einen eigenen Baum zur Verfügung zu stellen. Du kriegst Leute immer 4 verschiedene Obstbäume angeboten, entweder ein Quetsching, Mirabelle oder ein Birnbaum oder ein Äpfelbaum. Und voilà, die können da dann über das Bestellformular bei uns aufgehen. Wir bestellen die Pflanzen am Hirsch und die Gemeindeservice liefern sie dann auch aus. Wir haben auch eine kleine Pflanzanleitung mit einer Beschreibung von der Zucht für die Leute ausgeschafft. Und du siehst also ein bisschen Statistik, was die letzten Jahre bestellt gehen ist. Haut sind wir aktuell bei 20 Bäumen. Ich meine, dass nach das Woche, wo die Leute können in ihren Zirkel aufgehen. Das ist dann am Anfang geholfen für die Kanner. Das Jahr, die 2020 auf die Welt gekommen sind. Ne? Oh, das ist nicht mehr da. Du müsst die nächste Präsentation kommen, ich meine, das war Gut. Voilà, merci. Merci Doris für die flotte Präsentation. Ich meine, wenn dazu nach Frohe sind, haben den Tisch. Das scheint weiter nicht der Fall zu sein. Ich gebe aber profitieren. Auf jeden Fall habe ich auch ein großes Merci zu so einerseits und all die Akteure, die draußen tätig sind, was den Naturschutz betrifft. Ein großes Merci auch an als Bauern. Ich meine, das ist auch ganz flott für Martinen zusammen zu schaffen, noch die Projekte a Bayerholz mat den Beem, das ganz flotte Projekt, wie Doris schon gesot huet, dann ich meine, haben auch gut mit den Bauern ze Summe geschafft. Dann war ein Merci und de SIAS, ich meine, Alkeier war mir Ideen hunn Projekt hu sie immer do fir zu beroden an hun Martinen eng exzellent ze Summen erbecht. Voilà, an de nächste Projekt den ha firstalt gët gin im Norrad fuet, dat auch enke Beispiel den vun enger immens Flotte ze Summen erbecht, die man dann hatten als Gemeng Schëtte am sie als Scheieren Doris präsentiert dat och direkt, weil hat schon sitzt. Entschuldigt, wenn ich gelüften hatten ein technisches Problem, da war die Präsentation verschwunden. Ich hatte einen leichten Punkt. Gut. Wie gesagt, der ganz aktuell ist, wollte ich den noch kurz ergänzen, dass Terrespelsberodung, erster Wissa 100 ganz bestimmt schon mitgekriegt, dass wir so, dass Pompierskoren nicht mehr rausfuhren, wenn die Leute Probleme mit Terrespeln haben. Darauf haben sich biologische Stationen, alle an Naturschutzorganisationen zusammengetan, für eine Lesung zu finden. Und es gibt so ein Berodernetzwerk, bei dem wir auch mitmachen. Das heißt, Leute, die ein Problem mit der Terrespeln daheim haben, die können sich schon auswenden, für eine Beratung zu kriegen oder wenn nötig ist, auch eine Hilfe. Das ist so, dass die löscht mit den Beroder, die sind ein bisschen über das Land verteilt, bei den Gemengen auch ausleiht. Das heißt, wenn die Leute auf der Gemeinde anrufen, können sie 4 Uhr gelegt gehen. Wir gucken dann mit den Leuten eine Lesung zu finden. Oft ist es gut nicht nötig, für zu intervenieren, weil es harmlos Arten sind. Es gibt ja 300 verschiedene Terrespelsarten lang zu Lützeburg. Davon sind dann immer ein gut 1000, die Staat sozusagen bilden, die Leute dann noch abfallen, weil sie irgendwo daheim bauen. Ne? Weil das war just nach den Informationen, da kann man weiterfahren. Merci, tipptopp. Lo? Ja, lo fahre ich weiter. Voilà, da gehe ich noch ein Lotwort für den nächsten Projekt vorzustellen, von unserem Geringflächenplan. Voilà. Also kommen wir zum Geringflächenplan, den wir zusammenarbeiten mit dem SIAS, mit unserem Gartenservice und noch mit dem Umweltservice von der Gemeinde ausgeschafft gehen. Und Doris werde ich nur noch mehr in Detail gehen und ich auch ein paar Beispiele davon erweisen. Also der 6. Februar ist ein ersten Arbeitskreis Geringflächenplan zusammen mit Vertretern von der Umweltberatung Lützeburg, von unserer Umweltkommission, dem SIAS, dem Schäferrot und dem Umwelt- und Energiebeamten sowie den Vertretern von unserem Service Regie. Da sind die Ideen ausgetauscht gehen, Infos zu pestizidfreien Pflanzen, an hier beschaffen, Probleme, die wir am Terrain abkommen können, an den Austausch über mögliche Gestaltungen, also weiter, darüber beschwert gehen. Den 21. März war eine Diskussionsrunde mit all unseren Gärtnern. Sie konnten den Geringflächenplan präsentiert und erklärt, wie wir in Zukunft verfahren werden. Heute, also 29. April, wird der Plan erst vorgestellt und dann am Mai soll ein
Dokumentation für uns Gärtner ausgeschafft gehen, wo genau erklärt wird, was für ein Pflanzen an den definierte geringe Fläche benutzt sollen gehen. Für alle Parzellen wird dann noch ein Bearbeitungsplan ausgeschafft, wo ganz genau definiert wird, was für ein Arbeiten wenn nie stattfinden sollen. Plan von der Geringfläche gehen dann noch an unserem Atelier abgehangen, dass jeder noch gucken kann, was für ein Arbeit wenn nie auffällt. Am Mai soll der Plan dann umgesetzt gehen. Zeitgleich sollen aber auch uns Bürger sensibilisiert gehen, dass sie verstehen, für was verschiedene Flächen eben mit spätrecht gemäht gehen wie andere, und so auch die Arbeit von unseren Gärtner zu vereinfachen. Was sind Ziele von diesem Plan? Mal für uns zu fangen, geben wir so eine Rolle von allen geringen Flächen an der Gemeinde an diesem GIS-System dann festgehalten. Das für dann eine verbesserte Planung von all den Arbeiten machen zu können, ganz klar Direktiven zu haben, und zwar pestizidfreie Pflanzen zu benutzen, uns Flächen so naturnah wie möglich zu gestalten, und die Biodiversität insektenfreundlich und extensiv zu bewirtschaften. Das vereinfacht dann noch die Pflege von diesen Flächen, verbessert den Wasserhaushalt, weil auch Netzen ganz genau geregelt wird. Unser Plan soll eine Vorbildfunktion für Privatleute, aber auch Betriebe an einer Gemeinde gehen. Der Plan der wird dann schon so ausgeschafft, dass hier perfekt mit seinen Pflanzen und dem Klima angepasst ist und so zu unserem Engagement am Klimapakt und Naturpakt beiträgt. Erst vor, dass wir dann dem Doris gehen, will ich ein ganz großes Merci dem Daniel Flies und dem Service Regie und der Umweltkommission sowie dem SIAS und der Umweltberatung. Merci so für den Input und die exzellente Zusammenarbeit. Dem Doris da für die Erklärungen und Details. Merci. Ja, merci. Also die hat sich ja schon gesehen. Die Projekt ist nicht ganz neu. Über die Jahre sich auf verschiedene Plätzen so Sachen noch zum Teil umgesetzt gehen, für Erfahrungen zu sammeln. Und ich weiß nicht ja nur, wie so ein Plan ausgeseit. Vielleicht nur kurz ein paar Erklärungen zu verschiedenen Themen, die am Kader von dem Projekt aufgehandelt gehen. Das das mal Blume ist. Also die Flächen, wo es möglich ist, wo sie mich spät können gemeint gehen, für das sie eben playerreichen Flor kreieren. Die seht ihr im Bild inne rechts, als zum Beispiel beim Leihebirsch, wo auch Margretescher bleiben. Was Eisbekleidung hauptsächlich auch geht, als für zu gucken, wie kann man Pflege organisieren von denen Plätzen. Ne? Das heißt immer eine konkrete Beratung, wen muss gemeint gehen, welchen Abschnitte und so weiter. An dem Beispiel vom Leierbirch gesagt, noch oft spazieren, wer da langst, wenn das Gras oder die Blumen natürlich mir hey stehen, irgendwann, wenn es soll tränen, fällt das an den Weh. Dafür geht langst weh ja auch immer so Banden geschnitten, für der noch die Message noch rausgeht. Er findet eine Pflege statt, mehr als Absicht, als eben die Blumen do zum Blähen zu bringen. Was wir dann auch machen als neben der Karte, die dann nur am Atelier hängt, wo drauf steht, du hast eine Blume, wisst ihr, wie spät gemeint wird, oder du hast ein Staudebeet, wo ihr regelmäßig muss noch ein Ankreider vielleicht gucken. Da das aber auch, dass sie eine Form von so einem kleinen Bischelchen wissen, wie zum Beispiel Blume wisst, wie es dort ein Entretien zu machen. Ne? Das heißt, wenn ihr also guten Zeitpunkt für eben zu meinen, da das bei den Wiesen immer ganz klar 400 so richtig an Play kommen, Krieser, für das den dann beim zweiten Obwurst, Krieser, Wurstum ein bisschen innerträgt und Kreider eben favorisiert. Eine andere Möglichkeit, neben den klassischen Blumenwiesen, also was Grasfläche sind, mit Kreider dran, das ist der sogenannte Schmetterlingssaum. Da sehen mal Saatgut aus, wo kein Grieser dran sind, mit bestimmte Kreider, die bis 2-jährig sind, die sich entweder von selber immer im Aussehen, oft sind da aber auch Flächen, ob mit kleinen Plätzen, wo ihn dann nur 3-4 Jahre eigentlich vielleicht muss nur sehen. Die Idee ist immer eben die, dass den Flächen zur Verfügung stellt, wo die Insekten, Bienen und so weiter, ich werde ganz Jahr über ein bisschen Nektar abholen fannen. Das heißt, dass man, ich werde ganz Jahr auf viele Plätzen durch die Gemeng, aber so Blumenreichtum haben. Du hast mal ein Beispiel bei der Schule, als du relativ viel umgesagt ging. Du war ja beim der Neugestaltung vom Schulhof, als ob verschiedene Beete, als eben kein Mutterboden ausbrücht gehen, mit sogenannte Kalkschotter an enger Größe von 0,16 mm.
Das heißt, das ist ein Untergrund, wo ich kann drüber gehen, auch wenn es nass ist, das gibt kein Bulli, den aber auch vegetationsfähig ist. Da haben wir so Kreide ausgesehen und ich gesagt, ihr ganz gut, ob der Platz, wo der Spielplatz ist, wo kann er rennen. Ne? Du weißt natürlich Männer, das durchaus gewollt. An du, wo nicht viel Trafik ist, du und Blumen daneben eine Chance für abzukommen. An Bauhaiers der Bereich, das war das echt Jahr, hat das relativ schön geblieben, wenn du Bereich, wo Bänke sind oder so, du geht natürlich rundherum gemeint, für das frei ist, aber du, wo kein zirkuliert, du, der wird dann Wurzeln ablehnen. Und das geht, wie gesagt, nicht schon am Mai, Juni gemeint, mir recht mich spät, wenn Sachen sich all ausgesummt haben. Dann hatte man mit dem ähnlichen Substrat, ob den Baumscheiben beispielsweise auf der Hauptstraße, die sehr klein steht ein Baum dran, da ist immens schwierig für die ein Entretien zu organisieren. Da haben wir den Mutterboden auch ausgetauscht mit dem Kalkschottermaterial. Haben wir auch da Einzelblumenarten ausgesehen. Die Überlegung war einfach, Sachen, die ihr nicht muss regelmäßig mähen, wie das Gras zum Beispiel, was Fiedrostrastung, etwas, was auch ein Blumen bringt, was den Bestäuberinsekten etwas bringt, aber die ganz liegt, den Hirsch dann kann aufraumen, wenn es verblitt ist. Voilà. Und hier habe ich so ein Beispiel, wie der Plan ausgestaltet. Das ist ein Ausschnitt, du siehst mal auf die Industriezone. Die erkennt vielleicht die Großfläche, da ist die Kringstreif, wo die Leute sich auch ganz viel abhalten über den Dach. Die Blofläche, das sind Wieseflächen, wo man gesagt tun, die mähen man nicht mehr regelmäßig wie den englischen Wurst, aber der wird zum Player kommen. Und da sieht agil sind aber auch Bereiche, die regelmäßig gemäht gehen, weil eben die Leute, die durchschaffen, auch gerne profitieren von dem Site, und sich da gerne an der Mitte Stunde beispielsweise abhalten, sind auch nach mehr Bänken abgestaltet gehen, für das Ganze mehr attraktiv zu machen. Anhand von der Karte, an dem Farbecode, sind Leute am Atelier auch direkt, wo sie zu welcher Zeit dann muss sie Mähne fahren. Also ein anderes Beispiel, dass wenn es der Ablesung gesagt ihr nicht ganz viel mit, ihr seht du die Quadratmeter zu stehen, das Tabstroß halt drü Prinzipal, wo dann die Schotterfläche sind, wo sie wissen, du gehst mal den Hirschdenker gucken, dann wir raumen das Material auf. War da auch gesehen, die Viertel von dem Dingen ist, wir können auch Quadratmeter zählen, gehen, wie viel Wiesefläche sind zu mähen, wie viel Fläche sie wie mehr oft zu mähen, sodass den Doring Statistiker noch ein bisschen den Arbeitsaufwand kann herstellen. Das heißt, nur ganz einfache GIS an biologische Stationen landesweit sind im Moment auch am Gange, sich darum zu bemühen, für allgemein ein einheitliches System von so einer Applikation zu schaffen, weil es soll ja in Naturpakt gehen, ähnlich wie der Klimapakt, wo die öffentlich Kringanlagen, die auf eine ökologische Art und Weise geriert gehen, auch eine ganz wichtige Rolle spielen. Natürlich, du kannst Gemengen ganz viele Punkte kriegen, wenn sie etwas beispielsweise für Bestäuber auf der Fläche machen. Und du wäre natürlich dann gut, wenn allgemein mit einem ähnlichen System Kind schaffen. Und da sind wir mal im Umweltministerium am Gang zu verhandeln, in welcher Form das ist, wie wir das mit welchem Programm wir das können machen. Du gibt ganz viele Applikationen, die engem da genauso zu welcher Zeit, welcher Arbeit auffällt, wie lange die Leute dafür brauchen. Das gibt auch vielleicht für die praktische Organisation von den Ateliers auch etwas bringen. Und danach ganz zum Schluss, was ich aber auch nachvollziehen, was wir das Jahr machen, das Monitoring, ob die Fläche, was überhaupt alles durchkreucht und fleucht. Wir haben an den 22 SIAS-Gemengen, also den größten Teil von den Gemengen machen bei dem Projekt mit. Und wir haben so eine Auswahl von verschiedenen Flächen mal geholt, die schon 2 bis 3 Jahre alt sind. Wir wollten das ja mal gucken, was das alles für könnt. Piper legen und andere Insekten für auch ein bisschen Feedback und Leid können zu gehen, was das bringt oder eventuell nicht bringt. Vor allen Dingen soll es aber auch ein wichtiger Punkt für die Sensibilisierung von den Leid. Und du hast mir eben auch Flächen, heiße Schütter als Gesicht, die dann an der Vegetationszeit 3 bis 4 Mal geguckt gehen, wo während 20 Minuten einfach geguckt wird, was du Piper legen und so weiter du hast. Ich meine, das war es. Ja. Voilà, merci Doris, merci Nora auch für die Präsentation. Ich meine, wir schaffen schon eine gute Zeit und den Inventär, wir hatten schon einfach Pläne. Ich meine, das ist wirklich etwas ganz Flottes.
auch für ein Service, weil alle Jahre waren Diskussionen, wie nicht mehr immer hier, wie nicht mehr immer da, dann hat sich geirrt, dass dann die Grenze ein bisschen sich, weil sie immer mehr gefahren, dass wir hier generelle Konzepte dran kreieren. Das gesagt die Sensibilisation von der Bevölkerung also auch ganz wichtig. Leider erklären für Wert geht das Fuß gelos. Ich meine, war auch flott, dass wir mit Resultaten von dem Insektenmonitoring da haben, dass sie noch ein bisschen gesagt, wer das bringt. Ich meine, am Anfang von den Kirchspiel gefahren, also den immer gedacht, was der Teufel mal so hey, lo hat den sich auch Doku gewinnt, von denen er doch flott. Und ich meine, wir sind noch froh, dass wir hier auf die Vedo können gehen, für dann als Flächen an dem Sinn noch zu machen. Am Anfang, wie auf der Hauptstraße mit dem Schotter, das gesagt natürlich nicht noch viel aus, bis das mal aufhängt, dort zu bleiben. Da braucht es 2-3 Jahre, soll in den Flächen eine Chance geben. Und Doris hat doch schon gesagt, bei der Schulstunde, wenn es leicht denke, ja, das Jahr denke, das wirklich, du hast gesehen, wo kann er da nicht gelaufen, sie wird da aber von Pflanzen alles stumm, was wirklich auch ganz flott ist. Ich meine, den Inventär hier, der ist schon, da habe ich da Licht drin. Wir werden das dann noch probieren, dann noch so umzusetzen, wie wir das dafür gesehen haben. Sind da nach jedenfalls froh, dass so, vorher das schön nicht der Fall zu sein. Da gebe ich dann ein vielmals Merci, so Doris, und dann schönen Abend nach. Merci. Eddie? Gut, dann kommen wir zum nächsten Punkt vom Ordre du Jour. Da geht es eine Konvention beim Service, über das Service Forestier vom Triage von Niederrhein, das ist, da sind Gemengen Niederrhein am Schütter betraf. Da hat man eine Konvention gemacht, das war im Jahr 1994, die hat am Dossier fand, das war damals eine Konvention zwischen dem Staat, der Gemeinde Niederrhein und der Gemeinde Schütter, wo dann darum gegangen ist, ein Service Forestier zu organisieren. Ich meine, für drüben hat der Staat, habe ich da bezahlt, das alles so nie auf den Nähe gelaufen, war keine Koordination, wir haben damals festgestellt, dass es wichtig wird, dass wir zusammen gingen Material abkaufen, dass wir wirklich ein Service gegen auf Beinen setzen, die ging funktionieren. Und das war besonders am Interesse von uns zwei Gemeinden. Dem haben wir den Staat mal dran geholt, weil da auch mehr an den Staatsbüchern nach geschafft ging als von Maschinen und so, die der Gemeinde, die Gemeinde gehört haben. Auch die Staatsarbeit, die nur noch für die Gemeinde geschafft hat, war viel mehr hin und her. Ich meine, wenn ihr die Konvention gesehen habt, da steht dann noch die ganzen System nach Graviditätspaie verrechnet. Genau, dass das mir einfach haut gegen Staatsarbeit vom Staat bezahlt schaffen, hauptsächlich an den Staatsbüchern. An mehr bezahlen dann die Leute, die für Reis schaffen. Dann ist vom Staat gesagt, Kilo am letzten Jahr am Oktober, hat der Staat gesagt, gewährt, dass wir an der Konvention dranbleiben, weil wir da am Anfang nicht mehr konzerniert sind. Es wird am Anfang nicht mehr viel für Reis geschafft und dafür wollen sie aus der Konvention da raus. Sodass wir dann mit der Gemeinde Niederrhein zusammengesetzt haben, das ist viel mehr als 4 Stunden, als Administration hat mit der Gemeinde Niederrhein geguckt, dass eine neue Konvention abgesetzt ging, wo am Anfang die just nach zwischen den zwei Gemeinden da besteht, das ist einerseits die Gemeinde Schütter und die Gemeinde Niederrhein, wo es just darum geht, für dann Material an die Leute, die für die zwei Gemeinden schaffen, für die zu gerieren, also für die Kosten davon zu verteilen. Das ist das ist ein ganz gut Material, was wir haben, wo auch an der Konvention steht, dass die Vierstellung von Eisen Inventär zukommen lässt. Mit dem, weil der Moment die Gemengen haben, ich meine, wir hatten die letzten Jahre immer Material Ordre du Jour stehen, was gekauft ging für das Service Forestier, das lässt man für den Stapler, oder wie heißt mit dem Teleskop, war ein relativ teuer Maschine, wo dann auch Traktoren an Maschinen für Stämme zu transportieren. Das ist alles da, das gehört den zwei Gemengen jeweils zur Haltschicht. Wir noch festgehalten, in Zukunft all Material roulant, also was gekauft wird, Material, was gekauft wird, das wird einfach gekauft, 50-50 durch den zwei Gemengen gedeelt. Obwohl die Gemeinde Niederrhein ein bisschen mehr groß ist, vielleicht auch mehr Büsche hat, wir sind als Everins, das auch immer so gehandhabt, dass man das dann also dass wir das dann gingen delen, was der Akquisitionspreis ist. Alles fährt mehr wie 30.000 € kostet, das könnte natürlich dann allkehr an der Gemenge oder an den verschiedenen Gemengen.
Kredite, die gehen dann all Joer, ich meine, Vierstelle, da ist all Joer, wenn der Forstplan 4 lädt also auch die Kredite 4, die ihr braucht. Da gehen noch die Kredite all Joer mit angeschrieben, natürlich der Gemeinderat 10 da doof, das ist nicht, dass die Vierstelle alles ausgeht, dann ja nur delen wir das auf Basis von einer Konvention und dann ist das. Das wird schon aufgesehen, wie das bislang der Fall war. Natürlich der Gemeinderat hat da auch Kontrolle darüber, was geschieht mit dem Geld. Dann also so alles wat Funktionament das also freien wie Entretien vu Material noch Personal, dat gët awer tuchte Gemengen verdeelt op Basis vun der Population. Die Stoffhallen dann rinne den Material, den Entretien also freie Materialmaschinen, all die Sachen, dann d'Akquisition vun klengem Geschirr, an dann noch eben die Personalkächten. Die ganz Kächten, die gi vun der Gemengen nie ranwen präfinanzéiert. Und die gehen dann die eine proper Rolle wie dat hun die bis noch immer so gemerk auch für zu 3 die Konvention hatten an dann bezöllt Gemeinschütter hier per dann auf Basis von dem die kommt. Voilà, da steht auch drauf, wann man enke ginge für Dritter schaffen, dann gött natürlich auch Reglementtax muss man dann holen für dann so Leistungen zu verrechnen, du hast aber im Moment neicht, wo man dafür Dritter schaffen geht. Die Konvention die gibt dann laufen alke für 3 Jahre, die kann ihn dann am Vierfeld dann ablesen. Ich meine, an der Vergangenheit haben wir eine ganz gute Erfahrung gemacht mit der Konvention und mit der Zusammenarbeit. Früher war den Franzianen, in der Zeit 4. war zu Niederlanden, wenn ihr nicht das ganze Service abgebaut und wirklich immens viel über all die Jahre gelegt, doch für die Gemeinde Schütter. Ich meine, das tut jetzt schon wirklich viel Geburt, dass wir das so geregelt haben. Und dafür lo die Konvention heute an Tisch an Niederlanden, für dann Uni die Stadt so weiter zu. Voilà, wenn dazu froh wären oder Remarken. Jamp? Ja, ich bin eng froh, den 1994 für die Konvention gemacht genoss die da waren Kachten opgedeelt 50% op die Dran, 25% op Gemengschotter an 25% vom Staat, dat fällt lo weg. Ich würde ganz klar so mat den Gräisten die dort Verfügung stehen, die auch da muss beschafft gehen. Also dann nei, dass Zuschaffungen 50-50 sind, nicht mehr wie pro Rata von den Abwohnern. Nee, Zuschaffungen sind 50. Zuschaffungen sind wie ich gesagt 50-50 an dann so pro Rata von den Abwohnern. Weil sind Ausschaffungen wie den Teleskoplat oder so, da gehen Holzhackschnitzel gemerkt, das kann ich nicht so nicht rein und so viele Bürger schüttern, weil die laufen da die ganze Zeit. Ich meine, wir kriegen als Anlage beliefert, was toll so geht. Also das kann ich nicht mehr so, und heute da hängt von den Buschflächen auf. Wie wir da gefangen haben wir mehr auf die Buschfläche geguckt, mit die alldäglich arbeiten. Ich meine, sie bringen so viele Holzhackschnitzel bei Eis, wie sie es zu Niederlanden beliefern, sind ganz kurz so arbeiten. Und dafür so einfach, für das zu verrechnen, wie genau da an. Ich meine, was wichtig ist, dass die Funktionamentskästen, dass die pro Rata von der Population verdeelt gehen, mit der dann hat man gesagt, dass man das 50-50. Ja. Da wollte ich dabei sein, ich bin ein wenig enttäuscht. Wir schaffen weil 15 Jahre in einer Konvention mit dem Grünschnittanlag um Sendinger Birch. Ich habe gemengt, bei dieser Konvention wäre vielleicht auch dran oder eine Konvention extra dabei, dass das enkel reglementieren den Zugang zu dem Grünschnittanlag, dass das vorgesehen ist, dass wir mit der Karte von dem Recycling Center Bier von der Gemeinde Schüttern die dran, wir können da raufführen. Ich weiß nicht, wie weit das ist, mehr wie 15 Jahre schaffen wir schon und es wohl eine Zeit gehen, dass wir das können an 3 kriegen. Ja, ich meine, das ist keine so einfache Sache, aber soweit ich weiß, dass Sie als Lo, den die Sache kümmert, den ist die Sache noch verrechnet. Also das dürfen ist schon relativ gut gelaufen. Wir haben auch eine Konvention gehabt, für die Kasten abzudeelen dürfen. Weil wir kriegen auch immer ein paar da verrechnet. Das ist, was nie funktioniert hat, war das ganze System mit der Barriere. Und du musst ja auch gucken, wenn wir den neuen Recycling Center bauen. Ich meine, die wissen da doch, das ganze Access-System, den ist veraltet. Wir hatten eigentlich den Quartelleser, der wurde Futti am Recycling Center. Du hast immer wie lange Mann da sitzen für den Access zu kontrollieren, weil man keinen Stecker dabei kriegt. Und dafür haben wir noch bislang noch keine Barriere da abgesetzt. Aber wie gesagt, den Recycling, also den Grünschnittcenter, der lebt ja tipptopp. Ich meine, wir können als Paare noch verrechnen. Ich würde sie, soweit ich weiß, sind da auch Konventionen, wo du recht hast, das geht noch nicht mit den Karten. Das war immer das Problem. Und da hat auch ein bisschen Strom da hingelegt, das war relativ aufwendig. Ich meine, da hat ein bisschen Trafo gesagt, darum ist das alles gescheitert.
Wir können dann ein Kino haken, die so der Moment funktioniert. Okay, gut, wenn du sonst keine Fragen oder Remarken mehr sind, dann gibt man darüber aufstimmen. Serge Eicher, Nora Foggiarini, Ja, Georges Kaufmann, Claude Marsan, Ja. Lilian Ries, ja. Serge Stein, Ja. Nico Welsch, Ja. Gilles Altmann, Ja. Ali Altmaisch Ja. und Vic Back. Ja. Merci. Und dann kommen wir zum nächsten Punkt, da geht es um einen Akt de Vente und da gebe ich dem Serge vor. Ja, wie du Jean-Paul gesagt hast, geht es hier um 1162 auf der Rue Principale zu Winzbech. An der Gemeinderatssitzung vom 25. November letztes Jahr gouf bekanntlich der Kompromiss de Vente einstimmig gestimmt. An der Sitzung von Haut gebe ich den Gemeinderat am Namen von der Majorität frohen für den Kauf vom Objet auf 162 an der Hauptstraße zu Winzbech zuzustimmen. Am Dossier, den Herr Schwirloch, waren neben der genehmigten Deliberation nach dem Verkaufsakt zwischen den Irwen Reuter an der Gemeinde sowie auch den Energiepass vom Haus. Diese Akquisition bringt zum engen Wohnraum für Sozialzwecke und zu anderem kriegt die Gemeinde aber auch die Möglichkeit, mit relativ wenig Aufwand handelt im Haus ein wichtiges Achse, ein wichtiges Projekt zu realisieren, nämlich eine Verbindung zwischen der Minzbagar an eben dem Haus, wo ihn dann noch op den Trotter von der Hauptstraße abkönnt. Die Erbechten von dem Verbindungsweg, die sind für nächstes Jahr Sommer geplant, aus der Ursache heraus, weil das Erbechten nicht mehr können realisiert gehen, für kein Zisch fuhren. Und CRL hat für die Periode nächstes Jahr Erbechten und der Linie Richtung Wasserböllisch, respektive Richtung Lützeburg, angeplant. Eine weitere Natur, den durch den Kauf vom Haus am Terrain entsteht, als der Moment, als den, dass ein garantierten Achse zum Kanal von der Gemeinde besteht, den Terrain auch von 162 ist. Das war dann sicher von Mengen Ummerkungen, zu Mengen Notizen zu dem Punkt, von Luna eigentlich froh ist. Das könnte man. Nico? Ja, als demokratische Fraktion hätten wir letztes Jahr für den Kompromiss gestimmt, und wir werden noch für den Akt, für die Akquisition von dem Gebäude stimmen. Ich wollte einfach auf ein Sujet, den an unseren Nahen eventuell kennt, oder eine Diskussion, die an unseren Nahen kennt, einmal da verbunden gehen, zurückkommen, da das die Projekt von den Wohnungen für Jugendliche, die Schwierigkeiten haben, Schönbirch. Wir wissen, dass an der letzten Gemeinderatssitzung die Majorität hierüber aufgestimmt hat, den Projekt approviert hat, und dass einfach die Anwohner, die durch anderem wohnen, nach immer inquietiert sind. Sie haben sich manifestiert, sie haben da vom Verkot von der Gemeinde oder gesagt, mindestens so aus, einen Brief gekriegt, wo die Gemeinde einkehr justifiiert, wie wert hier Position so ist, und dass die Position noch richtig wäre. Und ich meine, der Konflikt, wo ich letztes Jahr schon darauf hingewiesen habe, den ist noch immer da, weil eben leider die Motion, die wir abgebracht hatten, für das ihn eine Informationsversammlung machen, mit den Leuten versichern, irgendwie ein Arrangement zu finden, dass das alles leider verworfen ging. Dafür wollte ich mir vorstellen, das Gebäude, das der Lohai kauft, wie das nicht eventuell eine Möglichkeit, gibt das nicht eine Möglichkeit abmachen, für die Projekt, den der Schönbirchfeld verwirklichen, für den dort zu verwirklichen. Da wäre eventuell die Konfliktsituation, die wir Schönbirch haben, da können die vielleicht vermeiden. Das ist vor die Stellen, können die mal darüber nachdenken, können die mal evaluieren.
Ich weiß nicht, ob das an dem Gebäude geht. Da muss ich in die Volumen gucken, da muss ich in die Möglichkeiten gucken. Mit das Gebäude leidet schon noch, ich meine, das Herr wird schon klar durchgestaltet, das Gebäude leidet ganz nur bei der Gare. All die Jugendlichen, die in Welt an so einem Logement, den in Welt so Logement offrieren, die wären natürlich froh, wenn sie nur bei der Gare wären, weil wir sind davon ausgegangen, dass sie nicht alle ein Auto hätten, weil wenn sie ein Auto hätten, da wäre am Schönberg schon ein Problem für all die Autos dort zu garieren. Voilà. Ich will mal ein bisschen an Diskussion bringen, ob das dort nicht eine Alternative sein kann. Ja, aber ich meine, das Haus, du hast viel mehr klein, du hast gar nicht daran zu denken, 7 Zimmer da dran zu machen, das ist natürlich viel mehr klein. Ich will aber auch zu dem, ich meine, wir haben einen Brief gekriegt, effektiv, die Prozedur läuft, Schönberg hat eine Decision geholt. Wir können natürlich noch diskutieren, für Tier zu setzen, wenn da 3 Operen da schreiben, gucken wir, wo gehen wir dann hin damit. Ich meine, im Schönberg wird der Gemeinderat eine Decision geholt. Hier werden wir auch gucken, für etwas am sozialen Bereich zu machen. Wir von der Griestie, das ist das, was Sie wollt wissen, von der Griestie ist das Haus viel zu klein an. Ich meine, noch beim dran Substanz, als nicht die für Lodo so viel dran sind. Ich meine, die ganzen, die hat die Evaluation, die gesehen, wie da dürfen ausgesagt. Da ist das ganz schwer zu machen. Wie gesagt, nicht verhindert, dass in Hai an der Haus auch etwas an dem Sinn möchte, für auch sozial mit schwach Leute dann einfach da dran zu bringen. Ich meine, da sind wir auch der Hand zu gucken. Wir werden da ein rohes Projekt machen, aber auch das wird mir eine mittelfristige Geschichte gehen. Ich meine, im Schönberg, das lebt, die Autorisation, die wird demnächst ausgehangen gehen, und dann geht das wie den Dossier. Wie gesagt, hier analysieren wir, warum wir bis an dem Sinn auch können machen, was wirklich auch an den Bereich vom abordablen Logement geht. Gut, so ist keine Remarque dazu, da gibt man darüber aufstimmen. Vic Back, ja. Serge Eicher, ja. Nora Foggiarini, Ja. Joch, Jean Kaufmann, ja. Claude Marsan, ja. Lilian Ries, Ja. Serge Stein, Ja. Nico Welsch, Ja. den Gilles Altmann Ja. und Dali Altmann. Ja. Voilà, merci. Und da kommen wir auf den nächsten Punkt, da geht es um einen Kompromiss und du gibst dem Serge dann unenkelnd vor. Weil de Mikro voilà, schon vum Herr Boyer Micht ugeschwert geht an diesem Punkt vom Ordre du jour Kompromis de Cessation, also de Cession pardon, betreffen 2 Parzellen, die den Proprietär am Kader von seinem Bauprojekt von einer Residenz und Gemeng auftritt. Die sieht, ob der über den Beamer gesiedener Plan von dem Ganzen. Es sind dort zu Menge 24 Cent Jahr handelt der Musikbau, also handelt der Parzell 469 über 22,30 an 43 Cent Jahr lernchten CR 132 bis an Rue du Verger ran. Das 0,43 R benutzt auch für die Belichtung vom Fußgängerübergang zu erneuern, an den Trottoir auch lernst Hauptstoß am Kreuzungsbereich ernst zu aménagieren. Das ist mir sicher an. Eben noch durch Beleuchtung natürlich den Fußgängerübergang mit Chlor nachzumarkieren. Wir haben noch vielleicht eine Wortmeldung. Voilà. Hast du zu einer Remarque oder? Gut, dann, wenn das nicht der Fall ist, gibt man darüber aufstimmen. Ali Altmaisch, Ja. Vic Back, Ja. Serge Eicher, Ja. Nora Foggiarini, Ja. Georges Chem Kaufmann, Claude Marsan, Ja. Lilian Ries, Ja. Serge Stein, Nico Welsch, Ja. Gilles Altmann. Voilà, da kommen wir zum nächsten Punkt. Da geht es, wie man mit einem Maskenmolov, da sind wir mit einem Droit de Präemption befasst, und da geht es um eine kleine Parzelle, die ist an der Rue de Luxembourg, das heißt, wenn ihr an der Rue de Luxembourg raffiert, direkt links, und dann kannst du mal weisen, da ist ein kleines Eck nehmen, wo früher den sich nicht befestigt war, 27 cm. Da war früher auch immer Busarrêt, sodass die Plätze auch immer ein bisschen genutzt gehen, als für da
wo die Leute konnten aber ein bisschen mit zurückstehen, für da auf den Bus zu werden. Du warst noch nicht am besten Zustand, aber das war aber die einzige Platz am Anfang an der Rue de Luxembourg, wo noch ein bisschen Sput war. Und dafür wollte mir als Gemengen als Schäfer doch proposieren, für die Parzelle, für den Droit de Präemption geltend zu machen, an die Parzelle zu kaufen. Ich meine, sie 27 Centjahre für 500 €, das ist ja auch okay Preis. Ich meine, du auch keinen Weh, schädlich okay, wenn wir das kaufen, Proprietären, die 500 € von Eis kriegen. Oder von einem Mann, das wird schon nicht alles heißt, aber für uns ist es aber ganz wichtig, dass wir da können die Platz befestigen und dass die dann noch kann benutzt gehen für die Busarrêt. Ich meine, wir wissen alle gut, das geht überall noch verdicht und an der ganzen Straße, da ist wirklich kein anderer Platz. Du siehst, wie es aus der Zeit, wie schwierig es war für den Abri da auf die Mauer da zu kniffeln mit der Sitzbank da drauf, war immens lang am Gangen und da stehen die Leute wirklich auf der Straße. Und das ist ja so, dass da werden Amorcellementer kommen, da sind verschiedene Häuser Richtung Schloss, die Häuser, die verkauft gehen, wo neue Proprietären dran kommen, da ist so ein Amorcellement, wird durchkommen. Auch an der Rue de Luxembourg werden demnächst noch zusätzlich Kanner kommen, sodass da noch einen Platz hat, für einen sicheren Arrêt vom Schultransport zu machen. Sodass wir gingen proposieren, dass wir dann gingen für die 500 € da als Verkaufsrecht geltend machen. An dat am Kader ich mein, steht jo am Dingen dran am Gesetz vom Parklogement, dass Gemeng für Infrastrukturen so etwas kann kaufen. Muss natürlich Gemeng kann nicht so mehr kaufen und mir gucken, wir müssen präzise so was man will machen, wir geben die Platz dann befestigen und dann sobald ich meine, also Chantier nach am Gangen, wann die fertig wir geben das proper befestigen, dann hat da einen proper Platz, wo dann noch Kind Kleider an all Sicherheit an Zukunft auf den Bus fahren. Ich meine, das Gefühl nicht auf der Platz für den Operen ändert sich nicht viel auf dem Thema. Voilà, dazu noch Remarken. Nico? Ja, wir hatten ja an der letzten Gemeinderatssitzung auch ein Dossier Droit de Präemption von einem Terrain, den do neben dro leiit, weil die Foto do die stellt jo lot Realität vun Haut net durch, dat ass eng freier Realität op dem Terrain as jo gebaut gin. Du hast Chantier, also du hast eng Konstruktion am gangen. Aber net op dem do ween. Voilà, op dem der toten as jo ganz klein Steckelchen, wat nie auf dem Terrain ass, wo du gebaut gët. An mir ho jo net hunn op dem Droit de Präemption verzicht, alle Guten zu summen, das ist schwer zu erklären, wenn ich nicht im Detail gesagt für den Terrain, den innen drinnen leiht. Kann ich da ein bisschen mehr groß? Kann ich da ein bisschen mehr groß? Plan. Ja, ein Clash kann ja. Voilà. Oder den du gesagt ja, die Parzelle an drin, ja. Voilà, dort aber als Verzicht gehen, an, wir wissen, wir haben den Leuten geschwärzt, die da konzerniert sind, dass die auch proprietär werden von dem Terrain, den innen drinnen leiht. Und dafür verstehe ich nicht, wie das Gemenge lo, die kleinen Zipfel do wegkaufen, weil dummer da geht die Accessibilität von dem Proprietär seinem Terrain relativ verschlechtert. Ich meine, wir kämen von uns froh, wenn ein Terrain hat, an für seine Tiere geht so ein Dreieck bemol rausgeholt, weil ich meine, für Busserei brauche ich keine so ein Dreieck für den zu exploitieren. Das Busserei die funktioniert, die schon nicht hören, dass bis so Probleme bei den Busserei gewirrscht werden. Da kann ich noch mal den Proprietären noch immer ein Arrangement finden, aber ich meine, dafür brauche ich nicht den ganzen Dreieck, den die Accessibilität von dem Terrain immens verschlechtert. Ich meine, in Eisers von den proprietären Ruhegetröden, es gibt noch nicht, wo da eine Accessibilität verschlechtert wird, weil dann hat gar nicht im Terrain, ich meine, just befestigt. Selbstverständlich kann der Aktie über den Terrain gehen, dass ein Terrain, den der Gemeinde ja noch gehört, dann bleibt ewig ab für alle Menschen. Und ich meine, wir verschlechtern da gar nicht, weil ich meine, den Terrain da haben drüben, den hat kein hybriden Achse. Den Achse geht nicht mehr schmoll, dadurch, dass wir den Terrain da haben. Für Loi wird ein Männer sein Terrain drüber ran. Wie gesagt, von der Gemeinde den Terrain hat, dass sie ja immer sicher, dass sie proper da racken. Ähnlich die mir aber nicht sicher, dass sie irgendwo den Terrain verkauft. Und
Ich meine, wir haben eine Gelegenheit für etwas für die Öffentlichkeit zu kriegen, für 500 €. Und wir sind der Meinung, wir sollen das holen. Und dann am Proprietär werden wir dann auch reinski, für das mit dem sein Aktien. Wir werden den auf jeden Fall nicht schädigen, an dem wir nicht irgendwie, ich meine, wir werden am Proprietär reinski. Was mich natürlich wundert, dass das sich nicht um Gemeinde gewandt wird im Moment. Wir müssen proposieren, dass dort mal die Verkaufsrechte geltend machen zu lassen und dann ist es arrangiert. Ja. Als dafür drin, als der man Proprietär darüber geschwärzt ging, oder der Proprietär da kontaktiert, dann hat dem gesagt, dass der interessiert sieht für den Droit de Präemption da auszuführen. Ich meine, Da sind wir in einer Situation, wie wir dem Schönbier auch hatten, Ja. ja. können den Dossier auf den Tisch, geht nicht mit den Leuten geschwärzt, und da könnte Konflikt mit den Leuten. Wir hatten da immer an der Gemeinde, Ballfall seit das ist dabei, sie sind nur seit 16 Jahren dabei. Wenn so Sachen waren, dann hat der Chefrat mit den Proprietären und mit den konzernierten Leuten geschwärzt. Und das war, geliebt? Ja, doch. Voilà, an lo hai vor dem Rheinfahr iwwer de iwwer ja, dass die Leiit die hunn den Akto du get einfach dom am Rasenméier drwer gefuer oni mat den Leiit ze schwätzen. Dann hat ich awer lewer gehät, die hat lo erklärt hei wat die Proprietären oder wat die zukünftig intentionéiert Proprietären doiwwer gesot hätten, dann hätte können hai fairiwwer diskutieren. Dateien as en Dossier op dem Dëch. Wir gehen an den Konflikt mit den Leuten und dann muss man den Konflikt über nach Verkot den Gemeindeier bezahlt regeln. Ich meine, die sieht das so, ich verstehe noch nicht, wir haben selbstverständlich für den Notar, die hat schon gesehen, wir den Notar dem schreiben, wir haben gesagt, wir haben den Droit de Präemption. Ich meine, Proprietäre sind, die sind noch nicht getreten, aber dann hätten sie ja auch keine Neise runtertreten. Ich meine, das wäre da vielleicht auch und der Proprietäre nicht schwer gewesen, wenn Proprietäre so gerufen hätten und gesagt hätten, pass auf, es wäre aber wichtig, dass wir das hier kriegen. Ich meine, kann ins Gesicht, wie ihr wollt, ihr seht natürlich immer, dass wir das alles falsch machen. Aber wir sind aber der Meinung, kriegen wir ein Flash für die Gemeinde, die am Interesse von der Gemeinde ist. Wir sollen die mal holen und wir können immer noch mit den Proprietären schwätzen. Serge, du wolltest auch noch dazu? Ja, ich hatte am Anfang eng froh, die hat den 6. April nach einem Brief geschrieben und not der, weil dann noch keine Antwort auf die Frage hat, ob dem Terrain da eine Servitut ist oder nicht. Und ich nicht am Dossier fand, dass du eine Antwort kommst. Aber wie gesagt, das ist ja auch nicht ein unwesentlicher Punkt, dass wir zu wissen, ob ich einen Terrain kaufe mit einer Servitut oder einen Terrain kaufe ohne eine Servitut, wollte ich froh wieder eine Antwort, ob die froh ist. Und den zweiten Punkt, das, soweit ich verstanden, ist trotzdem bei den ganzen Diskussionen im Droit de Präemption, also im Landesniveau, immer die Diskussion, dass der konkrete Plan muss da sein, was da realisiert wird. Und dafür schon für mein Verständnis nur Grund, also da noch viel gesehen, für die Bushäuschen zu regeln und auf den Terrain zu setzen, oder also wirklich, das Bushäuschen weiterhin auf der Meierchen Terrain neben drauf steht und hier bleiben dann von einfach ein Wiss zu bleiben. Nein, das ist schon nicht so klar und deutlich gesagt. Ich habe gesagt, die ist ja fast konsolidiert. Und die Leute können sich dort draufstellen, für den Bus zu wenden. Der Bus Arrêt, kein Bushäuschen. Ich meine, wir können den Bushäuschen dort draufstellen, weil der Notar, den hat gesagt, für keine Servitüden dort drauf. Also der Proprietär hat dort keine Servitüde kreiert. Natürlich, außer denen, die durch die Steg geben, hat durch den Terrain, hat durch seine Liegenschaft, wo es leid. Das ist von Hand runter. Die Leute, die haben die Terrain und die haben eine Servitut, die müssen drüber rauffahren. Wir werden keine Bushäuschen drauf setzen. Wir werden das einfach klar mit Pavé zumachen und das arretieren. Also wir wollen nicht irgendetwas bauen oder basteln oder irgendden schikanieren. Es wird just befestigt und das garantiert, dass du nie für leicht ein Klottür gemacht wird mit Praten oder so. Das bleibt einfach ab. Die Leute können sich auf die nächsten Metern immer stellen. Mehr geschieht da nicht. Es wird einfach ein proper Platz. Mehr wollen wir nicht machen. Wir wollen noch keinem irgendwelche Probleme machen oder irgendden schädigen an Serge? Ja, ich meine, die Sache mit dem Busarrêt, wir schätzen immer auf Busarrêt, Bushäuschen, aber wir vergessen immer an dem Ganzen, dass wir so eine Bemerkung, die wir immer gemacht kriegen, dass wo sind Velostände und so weiter bei Busarrêt. Und ich meine, das ist zum Beispiel eng von den Plätzen, wo bestimmt eine Möglichkeit für etwas so zu setzen. Gut, das erste Projekt von der Gemeinde ist für Velostände auf den Terrain zu machen. Nein, das Projekt das war so gerade, was gesagt ist, oder das nicht? Projekt von der Gemeinde, als was ich gesagt habe, das Projekt von der Gemeinde, als Kliber klar, der Platz wird befestigt, den Achse muss garantiert gehen. Ich meine, wir können da nicht, ich meine, Achse, die müssen da können rauffahren, an Velostände muss man gucken, wo man sie kriegen, da muss man einen Proprietär reingehen, den innen, also da mit dem, wir werden da kein, also das ist ein Platz, die befestigt wird, das ist es. Das wird so festgehalten, ich meine, mehr werden wir da nicht machen, weil, gut.
Voilà, das ist keine Remarken dazu, da gibt man darüber aufstimmen, dass die Gemeinde dann den Terrain da gehen kaufen für 500 € und wir gingen den dann proper befestigen. Ja, wir gehen proposieren dann den Droit de Präemption geltend zu machen. Ja, geltend, ja. Cem Kaufmann, Claude Marzon, Ja. Lilian Ries, Nee. Serge Stein, Ja. Nico Welsch, Nee. Gilles Altmann, Ja. Ali Altmaisch, Ja. Fik Back, Ja. Serge Eicher, Nee. Nora Foggiarini, Ja. Joch. Merci, sind ich froh, dass wir den Terra dann aber halt für uns feiern. Dann kommen wir zum nächsten Punkt. Voilà, der nächste Punkt, da haben wir ein Feld W Programm stehen. Du hast aber so, da hatte ich schon ein Gespräch mit der Asta betreffend die Feld W, weil du hast ja gesehen, an dem Dossier, da leidt han drunner also Blatt für mesure kompensatoire. Das heißt, wenn mir die Feld W, das ist der Feld W, das ist der Feld W, han der Rue de la Cire, du hast schon mal Spurplacken den Weg gemacht, die geht da links rüber, da könnte noch bei einer Straße raus, dann heißt Verlängerung, die dann auf mich weiter abging und da kämen links raus bei Kleindeieren zu der Anlage. Und da war viel gesehen, für Lodo nicht, weil der W aber nicht so viel für Bauern und so gefroren, dass du gesagt hast, gut, da können wir machen einfach einen W am Schotter und dann brauchen wir nicht die Deier Spurplacken zu legen, weil das ja aber damit Deier geht. Wir haben gesehen, dass wir dann die 14.720, nee, pardon, wie viel ist das? 14.720 € muss man bezahlen als Kompensationsmaßnahme, weil wir die Vedo befestigen. Am Moment ist es einfach ein Boden. Und dann, voilà, wenn wir aber Spurplacken legen, dann brauchen wir keine Kompensation zu bezahlen, weil Spurplacken am Anfang als ökologisch fair angestuft sind, weil dort töcht die Placken ja nur dann, wie Doris so just erklärt hat, da können ganz andere Pflanzen und so ab. Sodass man am Anfang für die Spurplacke kostet, das hat er gesagt, dass sie ungefähr 95 € den Meter, den laufenden Meter kostet Spurplacken. Das heißt, wenn wir da die 400, wie viel Meter sind das, gegen eine Spurplacke machen, dann gibt das 51.000, da kommen 52.000 €. Und dann nach die 14.000 € aufzählen, und das, dann geht das schon eine gute Kalkulation. Und da kommen wir natürlich, wenn wir mit Spurplacken weh, kriegen wir 40% Subsid auf dem Ganzen. Wenn man einfach so mit Schotter kriegt man 30% Subsid. Das heißt, am Endeffekt, wenn ich die Rechnung möchte, gibt der WS, also die 89.500, wenn der Vivo plus die 14.700, die man müsste bezahlen für Kompensation, kommen wir auf 104.000 €. Wenn wir mit Spurplacken machen, wir kriegen mehr Subsid, da kommen wir auf 126.000 €, 127.000 € ungefähr. Das heißt, du kriegst man für einen relativ wenig Differenz kriegt man dem Moment wie mat Spurplacken den awer méi Flodders, weil do leit van man enger Kutscher oder so will drüber fuhren oder man kleinen Kant man Wëllo, sodass man ginge Mengen. Dat wäre awer fleich interessant an awe so zu machen. Und dafür wollt man lo den Punkt haut net aufstimmen. Wir frohen dass der se sollen als Lo nach besiwwer Telefon gesot kacht die 95 € den Meter. Wir gife so froh fir als Lo dann een properen Deviz werd am Endeffekt we mat Spurplacken kascht an da gift man näst KI definitiv eng Entschädung treffen. Wie gesagt, das das lo so spät, dass da is lo opgefallen ass war am mechten Moment gesot mir will net soviel daier do méi wike dass man do awer die Kompensationen muss bezzuelen, was dann awer interessant sich ze evaluieren an dann eventuell mat den Placken mir giffen net am näst KI en KI bringen, mir gift net das anrä. Ja, wir können auch décidéieren zu reportieren, ja. Das beruhigt dann in der Mama da. Ja, Cem Kaufmann, Claude Marzon, Ja. Lilian Ries, Ja. Serge Stein, Ja. Nico Welsch, Ja. Gilles Altmann, Ja. Ali Altmaisch, Ja. Fik Back, Ja. Serge Eicher Ja. und Nora Foggiarini. Ja. Voilà, und da kommen wir zum nächsten Punkt. Du hast du so, dass die Gemeinde wollen Posten schärfen, dass wir proposieren, Posten zu schärfen für unsere Servicetechnik. Du hast gesehen, das Kredit, das ist nicht für uns. Ah, pardon, ich bin heute falsch daran, erklärt falsch am Dossier daran. Pardon.
Da haben wir dann für dich gibt man dann die Kreation holen. Wie Zusatzkredite, die hat das gesehen, wir bräuchten da am Budget 30.000 Euro mehr für die Kauf von Dreckskosten an Sackpubel. Da ist es so, dass wir ein bisschen überrannt gesehen mit den Dreckskosten, weil das neue Taxreglement kommt. Es sind immens viele Leute, die dann groß Schwarzdreckskosten zurückgehen haben. Sind ja wohl wirklich, weil die geringen Dreckskosten gratis sind, sind natürlich auch ganz viele Leute, die der geringe Dreckskosten bestellt haben. Und, wir hatten noch ein bisschen Schwierigkeiten für die Dreckskosten noch herbeizukriegen. Wir hatten am Budget da wirklich nicht genug vorgesehen, dass wir da geben werden, für einen Zusatzkredit von 30.000 Euro zu kriegen. Und dann ist es so, dass wir auch Kirchweg, ich meine, die in letzter Zeit da waren, wenn in der Kolumbarium gesagt, da ist ein bisschen so speziell stehen, ein bisschen mit Sand stehen. Und den zersetzt sich los. Und dafür gibt man auch froh, also wir wollen den erfrischen, wir haben ein Offer von die 9.000 Euro für die Stangen ein bisschen frisch zu machen. Und da hat man auch keinen Kredit für gesehen. Wir wollen nicht aber das Jahr am Sommer machen, für den Winter, dass das einfach ein bisschen mehr proper ausgesagt, sie Riss dran und teilweise Blätter da stehen auf. Voilà, die Kredite, ich meine, sind durch, ich meine, die Logistieren, dass man mehr kriegen am Impôt kommerzialer noch beim Fonds de Dotation, sodass das kein Problem ist. Dazu remarken, das ist nicht der Fall, stimmt auch darüber auf. Serge Stein? Ja. Nico Welsch? Ja. Gilles Altmann? Ja. Ali Altmaisch? Ja. Vic Back? Ja. Serge Eicher? Ja. Nora Foggiarini? Ja. Georges Stem Kaufmann? Claude Marzan? Ja. Und Lilian Ries. Ja. Voilà, merci. Und da kommen wir dann zum Posten. Voilà, apropos, ich meine, wir haben einen Posten ausgeschrieben für unsere Servicetechnik. Den haben wir am Anfang ausgeschrieben. Wir hatten da doch gesagt, wir rufen die Posten Hybrid ausschreiben. Den haben wir ausgeschrieben als Posten A1 oder A2. Wir hatten einfach am Regime vom Salarié ausgeschrieben, mit der Obligation natürlich, wenn ich darüber melde, dass ich da muss den Examen für Funktionär zu gehen, dann an den Examen präsentieren. Es geht einfach darum, dass sie Leute kriegt, die nicht unbedingt schon Examen gemacht haben, aber dass sie noch aus dem Privatsektor vielleicht Leute kriegt für andere Services. Wir hatten 13 Kandidaten, die sich auf die Platz gemeldet haben. Der Chefrot, den hat von denen 13 hat man der 8 gesehen. Da sind auch Polo, die man an enke Ausfall haben. Wir haben einfach festgestellt am Kader von den Entretien, dass wirklich, dass nötig ist, dass man für die Posten da auf jeden Fall eine Person an einer A1-Karriere erstellen. Klar, wir hatten den Wahl, den gegangen ist, den war am A2. Aber die Leute, die wirklich Ingenieuren, respektive Architekten, die aus dem Privatsektor kommen, das sind aber lauter Leute, die an der A1-Karriere da, man müsste eine A1-Karriere holen. Das so, wir haben das schon ausgeschrieben in dem Statut vom Salarié, das ist die Person, die darüber genannt wird, die wird der Chef oder dann erste Phase nennen. Und dann muss ich hier Examen machen, und dann geht es definitiv vom Gemeinderat. Nicht, dass wir einfach da nachstellen, ohne den Gemeinderat mit anzubeziehen. Wir werden für die nächste, oder sobald der Posten vom Moment her genehmigt, das wird mir dann auch an der Sitzung drauf, dann löscht rangehen mit all den Kandidaten, auch wir werden nicht auf CW gehen, wir werden nicht dann auch so, wie wir proposieren, wie wir wollen holen für die Posten. Und dann wird mir den darüber nennen. Also das ist nicht, dass die heute die Posten stimmt, und dann nennt der Chef den auf die Posten. Die Garantie geben wir euch. Heute geht es just darum, die Posten zu schärfen, den A2 vom Wahl durch den A1 zu ersetzen. Da lassen wir das vom Ministerium Land genehmigen. Und da kommen wir zurück, und dann machen wir ein Huis Clos, diskutieren wir die Kandidaturen, erzählen wir euch auch, wir haben die verschiedenen Leute gesehen, und dann werden wir so, wie wir wollen, darüber aufstellen. Das ist am Anfang der Punkt vom Posten, den wir da wollen schaffen. Serge? Ja, ich habe das nicht ganz verstanden. Also, das gab mir Gebrauch gemacht von der Zirkulär, dass ich nicht alles in einer Sitzung machen kann mit dem Argument, da gibt es alles viel mehr sehr gut, vielleicht alles viel mehr lang dauern, und wir hatten den Besuch, für was man das heute nicht machen. Und da war es ja auch so, in der Annonce waren noch ausgeschrieben als Durée déterminée für EUA. Ja. Was das dann auch nach der Fall ist, dann nicht mehr. Ja, ich meine, das was ich erklärt habe. Also der Posten als ausgeschrieben gehen als in dem Statut vom Salarié.
Dat ass EUer gedankestalt als Salarie krit mal eng Platz en Kontrakt vun eng Joer, an da muss an eng Joer an Examen go. net ass Loe kënnen an den si dem Posten an dann geht net an d Examen. Ich mein, dat bëssen de Problem. De muss lo an den Admissibilitätsexamen goen, wann den dat mëcht ja, da gift man jo nie mi las gin. An dat ass am Fong die, dats man so du Chance als dem Privatsektor rankommen, méi da gest awer an op manst an den Admissibilitätsexamen an dann gëst der no funktionär. De Problem wann man wirklich hätten den ging so mal sitzt op der Stadt der Gemeng lo da bleiben nicht sitzen wat muss ich examen das fir dat zu verhindern anläschkeier dat war natürlich Funktionär du hummer Funktionärsposte geschafft an direkte Funktionär den fertig vorher den noch se demand gemacht hat op die Poste genannt mir sehr besan ich mein Posten mir kind noch so mir schaffen Posten an dann nennt der Chef oder den Dr ich mein, dat net fair wie vum Gemengerot dat füllen wir net dass man gesot mir schaffen oder Posten. Wir kommen an de Gemengerot an eng wie kloweismecht Kandidaten wat vielleicht gemeldet hun. Ich mengen dat gif ja normalerweise so go, wenn man Funktionär gegen nachstellen, dat machen wir an dann gu man ze Summe präsentieren mir stehen an dat am Funk de we wie man dat lo firschlo. Wie gesagt, dann net war besanigt, weil dat de Funktionär war den op Funktionärsposte genannt. Dat soll das nach machen schenkt auch net der Fall zu sehen. Gif man aufstimmen, Vic Back, Ja. Serge Eicher, Ja. Nora Foggiarini, Ja. Georges Chem Kaufmann, Claude Marsan, Ja. Lilian Ries, Ja. Serge Stein, Ja. Nico Welsch, Ja. Gilles Altmann, Ja. Antalya Alp. Ja. Gut, dann wären wir ja schon da durch. Da kommen wir auf den nächsten Punkt, das sind schriftliche Aufrufe von den Konseillen, der haben wir keinen gekriegt. Von Ihnen ein frohes Champ. Ja, ich wollte etwas Frohes proposieren. Du hast an dem Einlauf auch schon gesagt, beim Profi vis-à-vis, was da geschafft wird. Es kriegt ja viel froh gestaltet, was wird da gemacht. Wäre nicht vielleicht möglich, dass eine kleine Panne gesagt wird, dass du Basel Retention gebaut wird, da plus das Bär wenig verlöscht wird. Da wisst leider alle Menschen, der dann der Bereich nicht überall sich Gedanken deswegen zu machen, was für riesige Chance das wäre. Ja, das tipptopp, dass du da den unterstützt Pano was bestalt, dem ist doch schon kommen, wir sind immer so kommen wie der Pano das lebt. Der Pano was in der Mache. Okay. Nee, das ist gut. Du hast recht, weil die Leute froh sich das richtig Münzer schon ein paar Mal gesagt, guck nicht gedreht, ist dann ein paar mehr als ein bisschen noch. Von Gilles? Ja, ich denke froh betreffend dem neuen Ressourcencenter an dem Ersatzcenter, den soll zumindest gebaut gehen. Da haben wir in letzter Zeit viel Rümmeren hören, wo es geht, du könnt kein Ersatzcenter hin oder welcher Form auch immer. Und da wollte ich schon, ob es möglich wäre, du vielleicht in nächster Zukunft oder auch nur kurz eine Info zu kriegen, wo wir mit dem Projekt dran sind und wie konkret das mittlerweile ist. Oder wie das Projekt sich vielleicht in der letzten Zeit verändert hat. Ja, du hast recht, dass sie rümmern, weil das stimmt nicht, dass kein Ersatzzentrum soll kommen. Das ist nach wie vor schon mal das Programm von CGDIS. Wir werden etwas bauen, da steht als keine Diskussion. Was neu ist, ich meine, die kennt das Site für Last, also Point Chaussee, die ein Depot für Last Straße, Point Chaussee, die sind noch interessiert zu vergrößern. Aber wir hatten Martine Rietz, für sie mal an ein Projekt anzubeziehen. Das hat eine ganz andere Envergure gekriegt und du warst froh, Point Chaussee, was braucht du und die mal hier besuchen und die Ona ragehen. Froh war, du musst Point Chaussee 400 Straße leihen, haben wir nicht besser, wir haben ein Ressourcencenter an den SIAS noch 4, wo alle gut Leute kommen, an Hannen geht dann, kommen dann die CGDs an, dann ganz Hannen können schon der Gemeng an de Point Chaussee kommt immer hier in Depot. Und das ist am Anfang die Überlegungen, ob die mal kommen sind. Mit Point Chaussee muss man noch einen Rückspruch holen. Das ist aber so, dass die SIA auch gesagt hat, dass sie, als Mulragi, wie soll den Ressourcencenter funktionieren? Was braucht man da alles? Sie so noch, natürlich evaluiert, soll man nicht auch Büro vom SIAS vorgesehen, weil die sitzen dürfen im Sendinger Birch, soll man nicht alles tun, eine Proppe bei ihnen setzen. Und dann haben wir aber gesagt, da muss man mal auf Basis von den Volumen, die wir ungefähr kennen, muss man mal eine Kostenrechnung machen. An die Kostenrechnung, die also auch abgestaltet gehen dürfte, sie also mal kriegt. Und da soll um sie also ein bisschen zu gucken, was muss man, was muss man nicht unbedingt tun, wie finanzieren wir das da. Aber das Projekt lebt, das ist ein ganz komplexes Projekt.
froh als auch die Stroß muss die besto bleiben am Projekt, weil vor man über die Stroß töcht dem Point Chaussee an der Gemeng für die noch handelt. Die Stroß die misst schon nicht unbedingt besto bleiben am Point Chaussee, man dann ein Projekt könnt. Da leider war ein Mitteldruck Gasleitung, die oder sogar Höchstdruck nicht mit das Fall eine Druckleitung vom Gas, die misst verlöt, die war doch Kächten Matze springt. Mit Sach lief dann Pompchen, also du siehst dies erstmal dran, also du hast gut keine Diskussion, dass die nicht so durchkommen. Dann hätte ich, also merci für Ihre Marken, dann hätte ich aber noch ein Gage froh, also das klingt noch wie wenn die Projekte dann aber noch nicht schenkt an in den nächsten paar Jahren können realisiert zu geben, von denen schon so ein größeres Envergure hat und noch mehr ein größeres Envergure wird kreieren. Ich mein Kollege von der DP hatte schon mir auf du geschwärzt, dass man ja Terrain kauft tun rund um den Ressourcencenter oder der Recyclingcenter, wie er lo besteht. Und dass die Situation, wie man es lo hun für den Achse auf den Terrain am Umdrang von den Leuten nicht besser wird mit der Zeit, aber es nicht denkbar wäre, aber zwischenzeitlich irgendwie eng so mal Zwischenlesung zu schaffen, für aber einen separaten Angang und Ausgang ob den Terra vom Recyclingcenter zu schaffen, für du aber bis das Projekt an der Form, wie er soll realisiert, gefährdet ist, aber du nicht aufhören schaffen zu können. Also das so, wir wissen, dass im Moment das problematisch ist, der SIAS, wie es da doch, an der SIAS wird auch Mesuren dezidiert, die geholt gehen, für Taxi zu limitieren, das Leute nämlich alle gut rennen, wie sie wollen, dass ein bisschen mehr Kontrolle der Banden hier könnt, dass Guardian da sind, für das ein bisschen besser, mehr zivilisiert auflebt. Wir haben die Suggestion gekriegt gehabt, effektiv auszubauen. Der Punkt ist aber, wo bauen wir aus? Weil also das dauert keine 20 Jahre, bis du etwas losgeht. Das ist eine komplexe Planung, wir werden aber nicht ewig werden. Und da muss ich auch gucken, wenn wir aufhängen, nicht, dass man etwas abbrechen, wer das dann hindert. Wir müssen auch schon aber fix wissen, wo könnt ihr noch wert? Und da können wir provisorisch etwas machen, weil aber nicht die Chance hindert. Weil geht alles ganz ernst, wie die Lodo asan. Das gibt schon eine knifflige Geschichte, wie bauen wir da dem, wo fängt man an? Das ist kein einfach, also nicht kein einfach, aber das ist ein komplexes Projekt, wo ich nur muss gucken, wo sind Taxen, da sind noch ein Projekt in dem Terrain von den Niederlanden von der Gemeinde, wo der Komes ist, das ist ja auch nicht mehr Komes, das ist auch verkauft, da sind noch Projekte für zu bauen. Da lebt so manches an den Schulen und das aber am den nächsten Moment gibt die Situation relativ klar, dass manche fix wissen, das könnt ihr hin. Und dann muss ich gucken, wie die Chance hier, wo können wir etwas mehr, für dass wir am Recycling besser kommen. Aber der Claude, ich meine, Claude ist ja am Büro vom SIAS, sie sind einfach am Gang, da Mesuren zu holen, für dass das besser aufläuft, soweit ich weiß. Ja, effektiv, ich meine, das Problem vom Zollauf, das ist auch ein bisschen das Problem von den Covid-Regeln, die nicht ganz gut angehalten gehen, muss man so sagen. Effektiv, die erste Mesure war ja schon das Second-Hand leider so zu machen, das aber da, wo die Leute auch stehen bleiben, wo die Leute an manchen am Anfang die Regeln respektieren. Mit kommen noch andere Regeln, so wie der Bürgermeister da schon gesagt hat, die Kontrolle zum Sitz wird mehr streng gehalten gehen, und wenn ein Maximum von Auto und Bahnen sind, dann müssen die anderen bewahren. Mit zumindest wurde dann aber das Problem nicht von den Parkplätzen, die überall besetzt sind, von den Flächen, die wir besetzen, an denen nicht mehr manövrieren kann. Also das dauert nicht mehr lange mehr. In den nächsten Wochen gehe ich davon aus, dass die Mesuren am Platz sind. Nico, ja? Ja, ich komme auf das zurück, was Gilles gesagt hat. Ich weiß noch nicht genau, für eine halbe Dosen Jahre haben wir schon 4 Aussetzungen geschaffen, indem wir die Syndikatsfee dort zur Verfügung gestellt kriegen, für eine Sortie zu machen. Wir haben Accès, da könnten wir eine Sortie machen. Wir haben drunten die Bösch aufgeholzt, wir haben all die Kompensationen gemacht, den Statut am POS Findel von dem Bösch ist geändert gehen. All die Konditionen die sind erfüllt, für das eine Zirkulation ran durch das Recyclingcenter an eine Zirkulation auf einer anderen Seite raus könnt machen. Und ich habe effektiv den Vorschlag schon gemacht, du hast gesagt, wir gucken das global. Ich verstehe noch, dass eine Sache global guckt. Mit Matthäa Vitas, wie die halt Sache global guckt, ich weiß nicht, seit wie vielen Jahren wir über die Projekte diskutieren, aber wo noch immer konkretes nicht geschieht ist. Sie sind nicht aber der Meinung, soll ich nach einem Kehr gucken, wie die bestehenden Möglichkeiten maximal könnt exportieren, für eben die Accessibilität an Sortie hauptsächlich zu verbessern. Das muss ja noch nicht bis an den letzten Detail
so ugepasst sinn, wie wann Technologie funktionieren, dat kennt eng provisorisch Moosnamen sinn, mé Menge ass dat mat wenige Mittel méiglich. Und dann hätte man net die Problem von dem Stauer, von dem Dogenen an von den Accidenten, die durch Skere geschehen, dann hat man die Problem zum Deel gelöst. Ja, ich meine so dramatisch as net wie der Lo gesot gëtt Accidenten, sie menge nach kein geschieht an das Klo, dats die Menschen zoläft, besonders mat den neuen Taxereglementer mit den SIAS den Naturen dingen do an Optrag gifir dat zu gucken. Gëtt awer wke sinn, fir do Plattformen zu bauen, a we ze zeien an wat awer neii springt, wenn man wer direkt rausrappen. Ich menggen kann den so firwerfen mir wäre los. Wahrscheinlich wird das schon lange fertig von einer Leute sitzen. Wir sind vielleicht nicht die schnellsten, wir werden das muss genau durchgehen. Wir haben noch Büro d'études, die dort schaffen, die mit all den Partnern am Kontakt sind. Für darüber war auch noch gar nicht geklärt, was dahin könnte ich mir das mal ein allererster Punkt, wie soll die Ressourcencenter funktionieren? An der Ressourcencenter, wie die funktioniert, haben wir noch rezentrisch gekriegt. Und das ist ganz anders, die dann an der Zeit gedauert war. Das will ich auch mal so. Und das nicht wir hier sitzen an nicht vier Rum. Wenn das so einfach für Menschen stinkt, dass da einfach ein Hallo briten, wie gesagt, der Büsche wäscht mal, weil die nicht fast ein Exerzist, das ist klar. Aber da geht das aber nicht durch. Und das ist auch gut gemacht. Ich meine, wir haben damals das Vorausatz dafür, das zu kompensieren. Das waren noch viele Bemühungen, die da gemacht sind. Mir tut aber keinen Wert, dass wir nur etwas machen, was keinen Sinn hat. Und einfach so da durchführen geht auch nicht so einfach. Mir das lebt, Claude, von Synapse dazu sagen, dann. Voilà. Ich meine, wir sind am Gang, dort zu gucken, dass die Situation besser wird. Und wir bleiben noch daran. Ich meine, als Servicetechniker sitzen auch da auf Verhältnisse. Ich meine, wir sind alle gut interessiert, dass es sehr viel geht. Mit einfach als da nicht, dann sind noch Kästen. Ich meine, kann ich nicht planen, ob es da mehr wird. Das gibt kein billiges Projekt. Das können wir hier aber direkt so, ne? Weil den Ressourcencenter, das geht ja auch, da muss ich aber seriös planen, an besonders was Nachfolgekästen nur geht, weil das muss man aber das geht aber muss man können Bierjaffieren gehen. Ich meine, das ist auch nicht gratis alles. Auf jeden Fall, dass hier ein Akteur beikommt, mit dem Chaussee, das ist ja ganz klar, etwas, was ein neuer Faktor, also an sich auch kein neuer Faktor, aber für einen anderthalben Monat war das aber ein neuer Faktor. Und das sind alles Sachen, die müssen an das Projekt ablesen, und die werden noch ablesen. Du hast für 3 Jahre gesagt, dass das Büro d'études gut schafft da drinnen. Das lebt. Genau. Das ist eben just ein riesiges Projekt, das nicht von Haut auf morgen umwertbar sind. Das wird schon auf Phase realisiert, und wird man zwischen jeder Phase so realisiert, dass das Recyclingcenter noch immer weiter drehen. Okay, merci Serge. Lilian, du wolltest etwas fragen. Ja, ich gebe es ganz gut von, wenn den Second-Hander da abgeholt. In der Zwischenzeit hat er so viele Sachen recht gehabt, wo aber noch Leute können gebrauchen, die mir alle deklärt. Ich fand, das Kind schon vielleicht besser regulieren, dass nicht so viele Leute man nähen da wäre, weil guck, wie viele Leute sie bei nähen an den großen Geschäften, an den Grand fassen. Und hier wäre da aber schon gut, wenn noch Leute sich Sachen könnten da holen. Gebrauchen, so können die auch mal engem oder die Männer führen helfen. Geht das da sind, die Naturen noch weiterverkaufen, aber dann haben die auch deren Revenu, auf jeden Fall wird immer besser, wie das alles Rangpang an Container rundherum fliegt. Das natürlich mit der Sicherheit, mit dem Covid und so, aber auf vielen anderen Plätzen lässt das schon regeln. Und heim ist das auch möglich sein. Also ich bin absolut mit d'accord. Wir am Büro ein Mailleit am Mi 100 diskutiert, und das sind an hier gegangen, und dann hat sich durchgesagt, dann machen wir immer so. Machen wir Büro, ich hole ein Gemat und diskutieren darüber, ob man nicht da war, besser organisiert, kriegen ohne ganz so zu machen, weil ich fand genau dasselbe. Da sind ganz viele Sachen, die so doch, die musst entweder immer Themen holen, oder das geht Wäschgeheit, ne? Und das ist wirklich nicht flott. So. Es sind Plätze, wo du bist, ne? So Plätze, wo du Jonglens, der Schöffling und so. Ja, wir haben wirklich ein Problem heute, das ist klein, die Leute bleiben da stehen und so weiter. Und ich so, wir haben darüber diskutiert, war auch die Idee, für vielleicht das ernst zu regeln. Und dann hat die Medien sich durchgesagt, wir machen immer so. Wir schulden man nichts mehr, und dann diskutieren wir darüber, und dann hoffen wir, dass die anderen mal auf den Weg gehen, und dann kann man eine bessere Lösung finden. Ja, merci.
Ja, ich meine, die ganzen Secondhand effektiv, das ist ein bisschen ein Problem, weil du auch keine Disziplin nicht leid hast. Du turnt alles an. Das, wie du gesagt hast, Lilian, sind da, die sitzen die ganze Zeit, sie blockieren bei uns den Parkplatz. Ich meine, wenn ich das ein bisschen am Griff hat, wäre vielleicht auch gut, wenn ich Kirlen, da tut er vielleicht in der Zeitung gelesen, eine Person, die den Secondhand geriert, die guckt, was könnte ran, die guckt, wann etwas hat, und könnte den halt alles. Klaschke war ich dafür 14 Dich, du sitzen der paar Hannen, die hatten am Gezei sitzen die alles raus, die sich schon an so, du hast gemengt noch ein Tipp an ich hatte dadurch 4 sie hast du so auch gesagt, dass am Gang wären bis jetzt kontrollieren mir effektiv die eng Lädband verschiedene Sachen, die du muss an den Container gehen, die Gergi sein gehen, sind natürlich auch Leute, die um Parking schon bei dich kommen, die so oh hey, kann der da wäsch, die da mathöllen, dann hast Secondhand bis für unter dir mehr. Die as auch fair no dat maximale. Gut, sos nach frohen dat schön net fall sie Robby du och neicht perfekt gut, da gif all den debausen Merci so die es no geguckt hun an Ich alle Gute noch nach schönen Ofenwünschen an dann bis die nächste Sitzung. Merci.